Leg das an und gang in den Wald Erdbeere suchen. Ich habe wahnsinnig Lust auf Erdbeere. Das Mareli fängt an zu. Aber Mutter, es ist ja alles Stein und Bein gefroren. Und überall liegt dicker Schnee. Jetzt kann man doch nicht Erdbeere suchen, wo es so kalt ist draussen. Die Frau ist fuchsteufelswild geworden. Maul mir nicht immer rum. Oder du kannst etwas erleben. Und bevor das Körbli voll Erdbeere hast, brauchst du gar nicht mehr heimzukommen. Da hast du noch ein Stück Brot auf dem Weg. Und jetzt folge mal! Du hat Mareli das Papierkleid angelegt, hat das Körbli genommen und ist in den Wald rausgegangen. Es war eisig kalt. Der Boden fest gefroren und dann haben dicke weiße Schneekappen angehabt. Ganz still war es im Winterwald. Nicht einmal ein Vogel hat man gehört. Und kein einziges Häsli gesehen über den Schnee hoppeln. Auf einmal ist Mareli vor einem munzigen Häusli gestanden. Man hat es fast nicht gesehen vor diesen dicken Eiszäpfen, die vom Dach abgehangen sind. Das Mareli hat an die Tür geklopft, aber es hat niemand Antwort gegeben. Du hat es aufgemacht und ist in ein schönes, warmes Stübli hineingekommen. Und dort drin sind drei gespässige Männchen gehöckelt. Wie kleine Samichlausli haben sie ausgesehen, so mit braunen Kapuzenmänteli, roten Näsli und weissen Bärten.